Manchmal wird mir meine ewige Geistesexistenz zu viel. Ich möchte dann nicht mehr so ewig drüber schweben, ich möchte ein Gewicht an mir spüren, das die Grenzenlosigkeit an mir aufhebt und mich erdfest macht. Ich kann den putz seiner Platz nicht finden. Ganz andere Flügel werden mir wachsen als die gewohnten. Flügel, über die ich endlich werde staunen können. Ich kann dich nicht sehen, aber ich weiß, dass du hier bist. Ich bin hier. Ich fühle mich. Ich bin hier. Ich weiß jetzt, was kein Engel weiß. Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier.